Jamie Ramirez Banda, Stern 14. August 1931 in Santiago de Chile, 26. Februar 2003 eben da, war ein chilenischer Fußballspieler. Mit der Nationalmannschaft seines Heimatlandes nahm er an der Fußball-Weltmeisterschaft 1962 im eigenen Land teil, wo die Chilenen überraschend Platz 3 belegten. Er spielte insgesamt bei 13 verschiedenen Vereinen und gewann zwischen 1956 und 1971 dreimal die chilenische Fußballmeisterschaft.